Und darum ist das bei Parkside immer so ein bisschen Glückssache, ob die wirklich ein gelungenes Werkzeug haben oder ob die Schrott haben. Das ist immer der absolute Super-GAU. Abgerissen, ausgenudelt, man kriegt die Schraube einfach nicht wieder raus. Profis hätten da geniale Tools, mit denen sie das Problem innerhalb von Sekunden lösen. Diese Werkzeuge kosten meistens aber auch Profi-Geld. Darum gehen wir ganz einfach nach Lidl. Da gibt es das Ganze aktuell für 4,99 €. Und da stelle ich mir die Frage, kann man mit einem billigen Lidl-Werkzeug jede Schraube wieder lösen? Ganz grundlegend als Information, es gibt kleine Helfer, mit denen lösen Profis jede Schraube innerhalb von Sekunden. Diese Helfer sind meistens nicht ganz günstig, gerade in einer guten Qualität. Aktuell gibt es die für 4,99 € zum unschlagbaren Preis bei Parkside. Ich habe mir die ganz einfach bestellt. Ich teste die mit euch zusammen. Wenn das Ganze gut funktioniert, sind es absolute Schnapper, die wirklich jeder zu Hause haben sollte. Und wenn es nicht funktioniert, dann wissen wir auch, was los ist. Jetzt ist es natürlich so, man kann sich nicht jedes Spezialwerkzeug kaufen. Und da sind solche Sets, die auch bezahlbar sind, wirklich absolut genial. Das heißt, meistens ist es Wochenende, man kriegt irgendwo eine Schraube nicht wieder raus und dann überlegt man, was mache ich jetzt? Und wenn man dann so ein Set zu Hause hat, das ist natürlich Gold wert. Das sind Linksausdreher. Sowas habe ich vor ein paar Wochen auch schon mal in einem Video gezeigt, wie man Schrauben lösen kann in jeglicher Form. Das heißt, ich bohre eine alte Schraube, die ich nicht mehr rauskriege, die abgerissen ist oder wo der Kopf ausgenudelt ist, einfach an und dann gehe ich da mit dem Linksausdreher rein und hier ist kein Rechtsrumlauf, sondern hier ist ein Linkslauf und dann kann ich das Ganze vorsichtig ausdrehen. Absolut genial. Habe ich sonst immer in der Form hier, die kosten aber auch schon 10 €, das ist auch keine sonderlich gute Qualität. Hier kann ich sogar noch ein Windeisen ansetzen, das dabei ist und was ich hier auch schon mal richtig schön finde, ich habe hier immer Bezeichnungen, für welche Größen welcher Linksausdreher da ist. Und dann ist das hier ein Schlagschraubendreher. Auch ein absolut geniales Konzept. Wenn man sowas einmal gehabt hat, dann möchte man das wirklich nie wieder missen. Wenn man eine Schraube hat, wo der Kopf ausgenudelt ist, wo man mal den falschen Bit angesetzt hat, mit einem Schraubendreher zu doll gedrückt hat oder manche auch natürlich mit dem Akkuschrauber brachial daran gegangen sind, jeder kennt das, dann kann man diesen Schlagschraubendreher ganz einfach ansetzen, kann den schön in die Schraube reindrücken, in den Kopf reindrücken und gibt dann hier hinten eine mit dem Hammer drauf und damit kriegt die Schraube einen Schlag und es erzählt hier oder es kommt hier zu einer Linksdrehung und dadurch kriegt man das Ganze raus. Prinzip ein einfaches Konzept, aber ein Konzept, was wirklich richtig genial funktioniert. Und die beiden Sets halte ich wirklich für elementar. Die gehören wirklich in jede Werkstatt. Wenn man sowas einmal hat, dann hat man da wirklich die ultimativen Helfer, um jede Schraube wieder rauszukriegen. Was auch noch interessant ist, was ich aber nicht für elementar halte, ich habe es mir einfach nur mitbestellt, weil es halt günstig war, das sind diese Spezialnüsse. Damit kann man Schrauben wieder lösen, Schraubenköpfe oder Muttern, die schon so ein bisschen angegammelt sind, wo mal der falsche Schlüssel angesetzt wurde, wo mal irgendeine Zange angesetzt wurde oder sonst was. Man kennt das. Plötzlich ist der ganze Kopf, die ganze Nuss, die ganze Mutter ausgenudelt und dann kann man das hiermit wieder lösen. Finde ich nicht so wichtig, elementar. Habe ich einfach nur bestellt, weil es für 4,99 € halt unglaublich günstig war. Ich habe jetzt hier mal ein Muster vorbereitet, an dem wir das Ganze testen können. Das heißt, hier sind 2 Schrauben mit einem Kreuzschlitz. Beides Mal habe ich den Kreuzschlitz ruiniert. Ich habe eine Schraube komplett abgeschnitten und hier habe ich zweimal den Sechskant oben ruiniert. Und das sind alles schöne Muster, anhand derer man einfach mal zeigen kann, wie diese Werkzeuge funktionieren. Und man kann natürlich ein gutes Gefühl dafür bekommen, ob die Werkzeuge funktionieren. Wir gucken uns mal als erstes den Schlagschraubendreher an. Ein Werkzeug, was die letzten Jahre wirklich immer und immer beliebter wird, ist im Prinzip eine ganz einfache Funktion. Ich habe hier unten zum Beispiel einen Schlitzbit und wenn ich jetzt eine Schlitzschraube habe und der Schlitz ist ausgenudelt, dann kann ich das ganz einfach hier aufsetzen. Jetzt nehme ich einen Schonhammer, gebe von hier oben einen drauf, drücke das vernünftig in die Schraube rein und jetzt hat man den Effekt, dass sich das hier unten dreht. Das dreht sich in die linke Richtung, ist es jetzt eingestellt und damit würde ich die Schraube halt lösen. Die Schraube kriegt A einen Schlag und auf der anderen Seite einen kräftigen Impuls in die richtige Richtung. Und da ich das hier rein drücke und auf der anderen Seite mit dem Hammer oben Druck drauf kommt, von wegen löst sich das auch wirklich sehr effektiv. Ist ein sehr, sehr schönes Werkzeug, fühlt sich auch qualitativ gut an, muss ich wirklich sagen. Das ist hier jetzt auf links, dass es sich nach links wegdreht und man kann das Ganze einfach verstellen, dass es
es sich nach rechts wegdreht. Einfach hier unten drehen. Das ist das Einzige, was man hier wirklich wissen muss. Man hat hier unten noch die ganz normale Aufnahmemöglichkeit für Nüsse. Das ist natürlich schön für irgendwelche Schrauben. Sechskantschrauben, die man nicht loskriegt. Das Einzige, was ich hier so pauschal bemängeln würde, ist natürlich, dass man hier nicht diese normalen Bits im Einsatz hat, sondern die Bits eine Nummer größer. Und die sind halt nicht ganz so verbreitet. Dementsprechend hat man hier nur relativ große Bits drin. Das heißt hier irgendwo für große Kreuzschrauben, für große Schlitzschrauben. Das ist gar nicht so verbreitet. Die meisten, die sich Parkside kaufen werden, die werden mehr im Heimwerkerbereich zu Hause sein. Und da wird man wahrscheinlich gar nicht so große Schrauben nutzen und hat wahrscheinlich nicht die Bits da. Ist aber das Einzigste. Ansonsten finde ich so optisch, sieht das gar nicht mal schlecht aus, das Werkzeug. Und das probieren wir jetzt einfach mal aus. Den Kreuzschlitz hier, den habe ich kräftig malträtiert und man sieht, wenn man hier mit ein bisschen Kraft versucht zu drehen, ne, dann dreht sich das Ganze mit. Und das können wir jetzt ganz einfach so machen, dass wir es halt reinsetzen. Und ich gebe hier oben mal eine mit dem Hammer drauf. Nee. Das sieht jetzt im ersten Moment gut aus. Im zweiten Moment muss ich aber leider sagen, funktioniert das nicht gut. Ich habe gleich gedacht eben, da ist irgendwas anders als bei den anderen Werkzeugen. Zeige ich euch gleich. Wir machen noch mal einen zweiten kleinen Versuch. Das ist eine M16er Schraube. Jetzt habe ich hier einfach eine Nuss aufgebracht und dann kann ich das Ganze hier genauso ranpacken. Und jetzt kann ich hier auch wieder einen drauf geben. Ich nehme euch mal mit der Kamera mit von oben genau. Das Ganze hat jetzt leider ein sehr merkwürdiges Verhalten, das dafür sorgt, dass das Werkzeug wirklich sehr, sehr schlecht funktioniert. Das zeige ich euch einfach mal. Wenn man hier drauf haut, dann geht er erst gerade ein Stück zurück und dann geht er erst in die Drehung. Ne? Erst gerade zurück, dann in die Drehung. Und dadurch habe ich es geschafft, die erste Schraube gerade so eben noch hinzukriegen, weil ich schon ein bisschen gedrückt habe. Die Mutter habe ich jetzt gar nicht mehr hingekriegt. Und dann habe ich mir einfach mal mein Werkzeug hergeholt. Das ist auch so ein Amazon-Teil für etwas über 20 €. Und wenn ich das damit mache, guckt euch das hier genau an, dann sieht man das. Ne? Ups, jetzt bin ich, der geht gleich in die Drehung. So wie der irgendwo einen Schlag kriegt, hier oben was drauf kriegt, geht er in die Drehung. Und damit löst er dann auch effizient. Ich kann es hier auch wieder auf links oder rechts verstellen, wie ich das haben möchte. Der geht aber sofort, wenn er hier oben Kraft drauf kriegt, in die Drehung. Und so kenne ich die Werkzeuge eigentlich auch, dass der hier erst eine gerade Strecke hat. Das macht in dem Punkte gar keinen Sinn. Ich will ja hier oben einen Schlag drauf geben und will dann sofort das Ganze rausdrehen. Dass der hier erst ein Stück gerade ist, das ist völliger Murks. Und damit funktioniert so ein Werkzeug auch deutlich schlechter oder gar nicht. So, wenn man das jetzt hier sieht, wieder an der Schraube mit meinem Amazon-Tool von wegen, dann kriegt er 1, 2 und dann ist die Schraube hier mit der Hand lösbar. Und das habe ich eben mit dem Parkside-Tool nicht hinbekommen, weil man halt diese erste gerade Fläche hat. Das macht überhaupt keinen Sinn. Wenn ich jetzt hier gehe, dann sieht man von wegen, es dreht sich gleich. Ne? Es dreht sich gleich und dadurch kriegt man hier auch wirklich diese relativ fest sitzende, angegammelte Schraube auch relativ schnell los. Und das funktioniert mit dem Parkside-Tool nicht. Habe ich eben mit dem Parkside-Tool nicht hingekriegt. Ich kann das an der anderen Seite noch mal versuchen, aber das ist auf jeden Fall nicht ideal. Man sieht das hier auch wieder, ne? Wenn ich drücke, geht er sofort in die Drehung. Und wenn ich mit dem anderen Teil drücke, das zeige ich auch noch mal, dann geht er erst in eine gerade Bewegung. Macht überhaupt keinen Sinn. Und dann geht er in die Drehung. Das heißt, ich muss ihn praktisch immer unter Spannung setzen. Ja, ist aber blöde, ne? Ja. Wir können das hier noch mal ausprobieren. Das ist jetzt hier eine Innen-Sechskantschraube. Die ist auch richtig schön fest. Und jetzt versuche ich mal erstmal unter Druck zu kommen. Genau, dass ich so ein bisschen schon randrücke. Ja. So, jetzt das Ganze noch mal wieder mit dem Amazon-Tool.
Der eine dreht's, der andere dreht's nicht. Ne? Also das ist aus meiner Sicht schon mal eine Nullnummer. Funktioniert nicht so gut wie die Werkzeuge, die ich sonst in der Form kenne und würde ich nicht empfehlen. Überlege ich auch, ob ich das zurückschicke oder so, aber 4,99, das ist ja halt auch immer das Problem. Wenn es so billig ist, da erst wieder anfangen, sich darum zu kümmern, das macht man oft auch nicht, dann behält man es oder so, aber das kann ich eigentlich auch nicht gebrauchen. Also wenn es irgendwer haben will, soll das sich hier abholen. Ich kann es nicht gebrauchen. Das ist hier auch kein Hightech-Werkzeug. Ich hatte mir damals überlegt, Gedore erst zu kaufen. Das sagen viele, das ist das Nonplusultra da, das kostet dann 40, 50 Euro, glaube ich. Und der hier kostet so um die 20 Euro. Der funktioniert vernünftig, den nehme ich wirklich gerne. Und das ist super. Und ich kenne das nur so, dass es sofort anfängt, sich zu drehen. Alles andere macht aus meiner Sicht keinen Sinn. Das funktioniert nicht so schön, das macht keinen Spaß. Das heißt, Nummer 1 können wir getrost wieder schließen. Von wegen, das Werkzeug kann man für 4,99 Euro vergessen. Das kann noch so billig sein, wenn es nicht vernünftig funktioniert, ist es nicht mein Fall. Und dafür machen wir hier solche kleinen Tests. Den Kumpel kann ich hier unter mal verlinken, wer sich dafür interessiert. Und dann kümmern wir uns um die Linksausdreher. So, dann hoffen wir mal, dass die Linksausdreher besser funktionieren. Linksausdreher, wie gesagt, sind ein sehr, sehr einfaches Konzept. Ich habe hier Gänge, die sind nicht wie bei einem metrischen Gewinde rechtsrum, sondern linksrum. Und wenn ich das Ganze im Linkslauf reindrehe, dann frisst sich das in die Schraube rein oder in den Bolzen rein und dann kann ich das Ganze damit rausziehen. Sehr, sehr einfaches Konzept. Es kann sein, dass ich hier irgendwo Bohrungen habe, dann kann ich das hier einfach ansetzen. Oder ich fange halt an, dass ich hier einfach bohre. In vielen Punkten reicht es aber wirklich schon, wenn man das in den Akkuschrauber reinpackt, hier einfach ansetzt von wegen, mal vernünftig dreht und dann kann man so eine Schraube rausdrehen. Sehr einfaches Konzept. Hier hat man die verschiedensten Varianten, die verschiedensten Größe. Wir nutzen das erstmal im ersten Versuch einfach, um so Schrauben rauszudrehen und dann fangen wir mal an zu bohren. Ich nehme jetzt als erstes erstmal den Schraubenkopf hier, der ist schön ausgenudelt. Jetzt muss man dran denken, nicht rechts rum, sondern links rum. Und dann merkt man gleich schon, wie sich das Ganze festzieht. Kann ich jetzt schon loslassen. Das heißt, dass das richtig reingefressen. Und dann müsste er irgendwann anfangen, die Schraube zu lösen. Muss man natürlich immer ein bisschen vorsichtig gehen. Das ist jetzt nicht so die Herausforderung, aber man sieht schon, wie das Prinzip funktioniert. Und dann nimmt er die Schraube mit oder beziehungsweise nimmt den Schraubenkopf mit. Und das kann man halt in den verschiedensten Varianten machen. Man kann hier vorher bohren, aber gerade so bei diesen leicht vernudelten Schraubenköpfen, wo man nicht mehr irgendwo richtig reinkommt, da reicht das oft vollkommen, dass man hier wirklich mit dem Linksausdreher einfach reingeht. Jetzt sieht man schon, löst die sich langsam und dann kann ich das immer mehr drehen. Und wenn ich es ein bisschen brachialer haben möchte, was ich meistens mache, damit es schnell geht, jetzt sieht man schon, jetzt kommt die Schraube und die war wirklich fest reingeballert, dann kann man das Ganze halt auch in den Akkuschrauber einspannen. Ganz einfache Variante, damit es schneller geht. Und bei der Kreuzschraube habe ich jetzt hier, oder bei dem Kreuzschlitz an der Schraube habe ich jetzt hier ganz einfach einmal vorgebohrt. Dann habe ich erst den kleinen Kumpel hier drin gehabt, der war mir so ein bisschen zu filigran schon, weil man hier richtig Kraft aufwenden muss. Und darum habe ich einfach die Variante eine Nummer größer genommen. Und dann kriegt man hier so eine Schraube ganz einfach wieder raus, wo der Schraubenkopf vollkommen vernuckelt ist oder auch gar kein Schraubenkopf mehr da ist. Und das machen wir, den können wir uns ersparen. Das ist ja jetzt auch langweilig. Das machen wir jetzt hier einfach mal. Das heißt, wir körnen ungefähr die Mitte, dann bohren wir das Ganze ein. Hier sind auch in der Bedienungsanleitung Tabellen, wo man die richtigen Bohrer sieht, die man da verwendet. Wir nehmen dann den Kollegen hier wieder und dann können wir hier diesen Bolzen oder diese abgerissene Schraube oder was das auch immer simulieren soll, man kann sich das ja gut vorstellen, ganz einfach wieder rausschrauben. Jetzt sieht man, im Prinzip hat er sich festgezogen, im Prinzip hat er sich reingezogen, nur es ist ein sehr, sehr kleines Windeisen. Da hat man natürlich kein ideales Gefühl. Darum nehme ich ganz einfach mal mein Windeisen. Ich habe ein schönes, großes, langes. Da hat man lange, große Schenkel. Da hat man mehr Kraft und da hat man natürlich auch viel mehr Gefühl. Damit geht es dann auch gleich deutlich besser, mit deutlich mehr Gefühl. Und jetzt kommt er. Jetzt kommt er hier raus. Sieht man das? Kommt der Bolzen schön raus, kommt das abgewissene Gewinde raus. Und das ist natürlich so, mit sowas Längeren kann man mit deutlich mehr Gefühl arbeiten. Das macht deutlich mehr Spaß. Und ich habe hier nicht ideal gebohrt, das sieht man. Habe die Mitte nicht richtig getroffen und trotzdem hat das noch überlebt. Können wir gleich gucken, ob da noch eine Schraube wieder reinpasst. Upsala, genau, wunderbar.
So. Und meine Lieblingsvariante ist ganz einfach, den Akkuschrauber zu benutzen. Das heißt, eventuell vorbohren, ansonsten einfach den Akkuschrauber ansetzen, natürlich im Linkslauf ein bisschen mit Druck arbeiten und dann ist die Schraube draußen. Und die Linksausdreher, die machen wirklich einen guten Eindruck. Also es funktioniert alles gut. Ich habe jetzt alle Schrauben hier wieder problemlos rausgeholt. Das war ja auch Sinn der Übung, das alles mal zu zeigen. Den Kumpel kann ich nicht empfehlen. Da würde ich mir lieber was Vernünftiges kaufen. Das ist also wirklich auch eine sehr, sehr schöne Lösung. Und ansonsten Linksausdreher finde ich immer, die gehören in jede Werkstatt. Wenn man irgendwas zu Hause bastelt, man kriegt eine Schraube nicht raus. Das ist so nervig. Und wenn man das für 4,99 € lösen kann oder hier für 8, 9 € oder so, dann würde ich sowas wirklich immer zu Hause haben. Das funktioniert wirklich, das macht Spaß und das ist wirklich ein schönes, innovatives, kleines Set hier. Das gefällt mir gut. Das ist 4,99 € auf jeden Fall wert, auch noch deutlich mehr. Das Set hier, wie gesagt, kann ich nicht empfehlen. Da kauft euch lieber mal was Vernünftiges. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem kleinen Test auf dem Samstagnachmittag weiterhelfen. Habe das hier einfach mal ausprobiert, habe mir das selber ganz einfach mal bestellt. Einmal hui, einmal pfui und so ist das leider im Leben. Ich wünsche euch viel Spaß beim Schweißen, beim Bohren, beim Handwerken. Bis dann, euer Manni.